الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Liebe Geschwister, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wir sind immer noch in Suratul Bayyinah, Surah 98, Vers 1. Allah subhanahu wa ta'ala sagte: Lam yakun alladhina kafaru min ahli al-kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul Bayyinah. Und heute inshallah ta'ala schauen wir auf das Wort Munfakkin. Munfakkin kommt vom Verb fakka yafukku, was so viel heißt wie befreien oder freilassen. Deswegen sagt Allah subhanahu wa ta'ala in Surah 90, Surah Al-Balad, die Ortschaft, Vers 12 und 13: وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْعَقَبَةُ فَكُّ رَقَبَةٍ. Auf Deutsch sinngemäß: Und was lässt dich wissen, was der steile Passweg ist? Es ist die Freilassung eines Sklaven. Der Vers heißt dann, dass sie nicht von ihrem Unglauben befreit werden oder freigelassen werden, den sie sich selbst ausgesucht haben, bis der klare Beweis zu ihnen kommt. Und das heißt, der Vers sagt, dass sie nicht aufhören werden, den Kufr zu praktizieren, bis der klare Beweis zu ihnen kommt. Das ist eine Art der Erklärung dieses Verses. Und es gibt eine andere Art, beziehungsweise einen anderen Tafsir zum Wort Munfakkin von Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, der sagte: Munfakkin hat hier die Bedeutung von Matrukin. Er hat das nicht so erklärt wie in der ersten Aussage, dass Munfakkin hier heißt, jemanden freilassen oder befreit zu werden. Er sagt, Munfakkin heißt hier Matrukin, und das heißt, in Ruhe gelassen werden. Und so ändert sich dann die Bedeutung des Tafsirs zu diesem Vers. Das heißt dann, die Ahlul Kitab, die Juden und Christen, und die Mushrikin, die Götzendiener, werden nicht von Allah subhanahu wa ta'ala in ihrem Unglauben und Beigesellung gelassen werden. Gemeint ist, Allah wird sie nicht einfach so ihren Götzendienst und ihren Kufr praktizieren lassen. Der eine sagt, Allah hat einen Sohn, der andere sagt, Uzair ist der Sohn Allahs, der andere betet Steine an und so weiter. Das heißt, sie werden nicht in diesem Zustand von Kufr und Beigesellung in Ruhe gelassen werden von Allah, bis der klare Beweis zu ihnen kommt. Denn Allah subhanahu wa ta'ala sagte beispielsweise in Suratul Qiyamah, Surah 75, Vers 36: Meint der Mensch etwa, dass er außer Acht gelassen wird? Oder in Suratul Mu'minun, Surah 23, Vers 115. Allah subhanahu wa ta'ala sagte: Meint ihr denn, dass wir euch zum sinnlosen Spiel erschaffen hätten und dass ihr nicht zu uns zurückgebracht werdet? Und so kann man dann den Vers von diesen zwei Sichten verstehen. Die erste Sicht ist, dass sie nicht aufhören werden, ihren Kufr und ihren Schirk zu praktizieren, sodass sie davon nicht frei werden. Und die andere Perspektive oder von der anderen Sicht, dass sie nicht in ihrem Kufr und in ihrem Schirk gelassen werden, bis der klare Beweis zu ihnen kommt. Die Frage hier aber ist, wer oder was ist denn dieser klare Beweis? Der Vers danach beantwortet diese Frage. Allah subhanahu wa ta'ala sagte: Lam yakun alladhina kafaru min ahli al-kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul Bayyinatu rasulun min Allah. Der klare Beweis ist der Prophet, der von Allah subhanahu wa ta'ala geschickt wurde. Und diese Art und Weise finden wir oft im Koran, dass ein Wort oder ein Vers vorkommt, welcher unklar ist oder allgemein ist, und im darauf folgenden Vers wird dieser allgemeine Begriff oder dieser Vers dann erklärt. Beispielsweise Surat al-Tariq, Surah 86, Vers 1 bis 3. Allah subhanahu wa ta'ala sagte: Beim Himmel und dem Pochenden. Und was lässt dich wissen, was der Pochende ist? Und dann kommt die Erklärung: Es ist der durchbohrend helle Stern. Das war in Bezug auf ein Wort. Und wir haben auch ganz viele Verse, die danach erklärt werden. Beispielsweise der Anfang von Surat al-Baqarah,
Alif Lam Mim, Dhalikal Kitabu la Rayba fihi, Hudan lil Muttaqin. Wenn du hier stehen bleiben würdest, würdest du fragen, wer sind die Muttaqin? Und auf dem Vers danach werden sie dann beschrieben. Alladhina yu'minuna bil Ghaibi wa yuqimuna as-salata und so weiter. Deshalb, wenn jemand fragt, was ist At-Tariq, dann antwortest du darauf, es ist der durchbohrend helle Stern, weil Allah subhanahu wa ta'ala es selber danach erklärt bzw. erwähnt hat. Durchbohrend helle Stern haben sie gesagt, dass er die Nacht durchbohrt mit seiner Helligkeit oder die Djinns und Shayatin. Und hier in unserer Sure haben wir das Wort Al-Bayyinah und Rasulun min Allah erklärt dieses Wort Al-Bayyinah. Deswegen, wenn jemand fragt, was ist Al-Bayyinah, dann sagst du, es ist der Prophet sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala sagt im zweiten Vers, ein Gesandter von Allah, der gereinigte Blätter verliest. Gereinigte Blätter, von was gereinigt? Gereinigt von Scheinargumenten, von allem Falschen, von Unwissenheit und so weiter. Wie Allah subhanahu wa ta'ala sagte in Surah 41, Surah Fussilat, ausführlich dargelegt, Verse 41 und 42. Allah subhanahu wa ta'ala sagte, Innalladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wa la min khalfihi. تنزيل من حكيم حميد. Sinngemäß auf Deutsch, gewiss diejenigen, die die Ermahnung verleugnen, nachdem sie zu ihnen gekommen ist. Es ist fürwahr ein wehrhaftes Buch, an das das Falsche weder von vorn noch von hinten herankommt, eine Offenbarung von einem Allweisen und Lobenswürdigen. Hier sagt Allah subhanahu wa ta'ala, weder das Falsche kommt weder von vorn noch von hinten an diesem Buch heran. Gemeint ist gereinigt von allem Falschen. Mit gereinigt ist auch gemeint, dass er diese Blätter oder den Koran, weil der Prophet sallallahu alaihi wasallam rezitierte ja den Koran. Gemeint ist, dass diese Blätter oder der Koran von den Shayatin bewahrt hat oder bewahrt worden ist, sodass sie nichts hinzufügen konnten, denn sie hatten Sitze im Himmel, wie Allah subhanahu wa ta'ala über sie sagte in Suratul Jinn, Sure 72, Verse 8 und 9. Allah subhanahu wa ta'ala sagte, und wir haben den Himmel abgetastet, aber festgestellt, dass er mit strengen Wächtern und Leuchtkörpern gefüllt worden ist. Und wir pflegten ja an Stellen von ihm Sitze zum Abhören einzunehmen. Wer aber jetzt abhört, der findet einen auf ihn wartenden Leuchtkörper. Ebenfalls in Surat al-Shu'ara, Sure 26, die Dichter, Verse 210 bis 12. Nicht die Satane sind mit ihm herabgekommen, mit dem Koran. Es ziemt ihnen nicht und sie können es auch nicht. Sie sind vom Hören fürwahr ausgeschlossen. Das heißt, Allah subhanahu wa ta'ala hat den Koran reingehalten von den Shayatin. Denn als der Koran auf den Propheten sallallahu alaihi wasallam herabgesandt wurde, wurden die Djinns im Himmel verscheucht oder beworfen mit Leuchtkörpern, sodass sie kein Wort stehlen konnten und es den Wahrsagern weiterzusagen. Und so dann man nicht mehr weiß, wer die Wahrheit spricht und wer nicht. Und das ist von den Bedeutungen des Verses in Suratul Hijr, Vers 9, in dem Allah subhanahu wa ta'ala sagt, gewiss, wir sind es, die wir die Ermahnung offenbart haben, und wir werden wahrlich ihr Hüter sein. Das ist dann mit gereinigte Blätter gemeint. Gereinigt davon, dass die Shayatin irgendwas hinzufügen konnten, irgendwas wegnehmen konnten, und allgemein gereinigt von allem Falschen, wie wir in den Versen gehört haben. Das ist eine Sicht der Gelehrten. Eine andere Sicht der Gelehrten sagt, mit gereinigt ist gemeint, wie Allah subhanahu wa ta'ala sagte in Surah 80, Surah Abbas, Verse 13 bis 16. Sinngemäß auf Deutsch, er steht auf in Ehren gehaltenen Blättern. Er steht auf in Ehren gehaltenen Blättern, erhöhten
und rein gehaltenen, durch die Hände von Entsandten, edlen, frommen. Das heißt, der Koran ist auf edlen, rein gehaltenen Blättern niedergeschrieben, die nur die Engel anfassen dürfen. Und der Prophet sallallahu alaihi wasallam ist auf der Erde und rezitiert diese. Weil das Verwunderliche ist, Allah subhanahu wa ta'ala sagt hier, ein Gesandter, der gereinigte Blätter liest. Aber der Prophet sallallahu alaihi wasallam hat nicht von Blättern abgelesen, sondern aus seinem Kopf. Jibril alaihi salam hat ihm diese Wörter eingegeben und der Prophet hat sich diese gemerkt und dann rezitiert. Und Allah subhanahu wa ta'ala sagt, er liest von diesen reinen Blättern, gemeint sind die, die im Himmel sind. Dann sagt Allah subhanahu wa ta'ala, fiha kutubun qayyimah. Die Frage hier, Allah subhanahu wa ta'ala sagte davor, Rasulun min Allah yatlu suhufa. Ein Gesandter Allahs, der Schriften oder Blätter rezitiert, die rein sind. In ihnen, in diesen Blättern sind Bücher. Wie kann es sein, dass Bücher in Blättern drin sind? Das alles im nächsten Teil. هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين.